Und damit sagen wir Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Inside Wunderlich. Warum sage ich so direkt wir? Ich bin dieses Mal nicht alleine. Nämlich mein Partner an diesem Tag ist Herbert Schwarz, der Brandmanager von Wunderlich. Und jetzt kommt's, Adventure. Ganz, ganz wichtig zu verstehen, eine komplett neue Sparte und neue Motorräder seht ihr auch im Hintergrund von mir. Es sind Harley-Davidson. Es ist einmal die Pan Am 1250, die Standardversion, und dann die S-Version in einem schönen Orange-Weiß gehalten, dadurch sehr, sehr deutlich zu erkennen. Wir wollen aber natürlich auch den Herrn kennen, der mit uns darüber spricht. Herbert, es ist sehr, sehr schön, dass wir beide mal Zeit haben, über all diese Produkte zu reden und über diese neue Sparte Wunderlich Adventure. Das ist ja wirklich etwas Neues, was ganz neue Wege auch mitbringt und mit Sicherheit jeder, der Wunderlich kennt, der wird erstmal eine BMW vermuten. Jetzt stehen wir neben einer Harley. Erzähl uns mal ein bisschen, worum es da geht. Ja, Wunderlich war die letzten Jahre BMW. Ganz am Anfang war es mal Yamaha und es gab auch zwischendurch schon zaghafte Versuche, für andere Motorräder nützliches Zubehör zu entwickeln. Aber jetzt haben wir uns wirklich vorgenommen, uns zu konzentrieren auf neue Modelle, die in den Markt kommen, letztlich egal von welchem Hersteller, und für die das, was wir können, nämlich Ergonomie oder Touringteile zu entwickeln, um diese Motorräder noch individueller für den einzelnen Fahrer zu gestalten. Und da gibt es dann natürlich auch verschiedene Ansprüche, die direkt kategorisiert wurden, nämlich in 3 Kategorien. Und somit weiß ich schon von vornherein, wohin ich mich orientieren kann. Allerdings ist das Schöne, es ist auch, wie es bei Wunderlich immer ist, alles eigentlich miteinander kompatibel. Ja, es ist so, dass jetzt speziell bei den beiden Modellen das hier mehr als Tourenmodell von uns aufgebaut wurde und das hier mehr als eine sportlichere Enduro mit Zubehör ausgestattet ist. Aber alle Teile können individuell miteinander kombiniert werden, so dass ich dann wirklich sagen kann, das ist meine ganz persönliche Harley-Davidson Pan America, so wie ich sie haben will. Man kann die kurze Scheibe auch mit den Sturzbügeln, mit der Einzelsitzbank, mit dem Koffersystem, mit irgendwas aus unserem Katalog kombinieren. Und so wird man später eigentlich nie 2 genau gleiche Pan America sehen. Jetzt ist es sehr, sehr wichtig, was die Ergonomie angeht. Das ist das eine Thema. Du hast aber gerade direkt gesagt, Sturzbügel. Und da sind wir natürlich beim anderen Thema. Es sind sehr schöne Motorräder, die viel, viel Geld kosten. Und wenn ich da natürlich ein Teil modifizieren kann, was das Motorrad schützt, ist es umso schöner. Erzähl uns mal ein bisschen was darüber. Ja, also es gibt zum Beispiel von der Firma Harley-Davidson direkt ab Werk Sturzbügel, die sicherlich auch nicht schlecht sind. Für die haben wir zusätzliche Teile entwickelt, um dort noch zusätzliches Zubehör anzubringen. Aber wir haben auch einen, sage ich mal, etwas schlankeren, aber trotzdem genauso stabilen Schutzbügel entwickelt, der statt des Harley-Davidson-Bügels montiert werden kann. Des Weiteren wirklichen Schutz hat eigentlich der untere Teil des Motorrads nötig, denn dort direkt vor dem Motor ist die Batterie, der Regler und auch der Ausgleichsbehälter fürs Kühlwasser versteckt. Und da muss man einfach schützen, wenn man doch mal ein bisschen Offroad fahren will. Ein bisschen Offroad fahren möchte, das ist natürlich auf der langen Reise gerne mal möglich, über verschiedenste Schotterwege. Da kommen wir auch wieder zu dem Thema Erfahrung. Es ist ja nicht so, dass man sich das jetzt am grünen Tisch ausdenkt und sagt, okay, wir bauen jetzt einfach mal sowas, sondern einerseits gibt es natürlich viel Erfahrung von den Modellen zuvor. Jetzt wollen die damit einfließen, aber es ist ja auch ein Motorrad, wo man das Ganze erstmal anpassen muss und dann in der Entwicklung auch wieder schaut, hält das dann auch den Ansprüchen, die Wunderlich an das Material etc. pp. Hat. Wie seid ihr da vorgegangen? Weil das ist ja was komplett Neues. Ja, also theoretisch haben wir natürlich die gesamte Erfahrung, die wir mit BMW-Individualisierung haben, hier eingebracht. Man wird auch das eine oder andere Teil finden, was man vielleicht in einer ähnlichen Variante bei BMW schon mal gesehen hat. Aber es ist dann eben für die Pan America abgewandelt. Und es gibt auch ganz neue Sachen, die für BMW gar nicht nötig sind, weil eben
das Motorrad ganz anders gebaut ist. Wie zum Beispiel Koffersysteme, ne? Da sind wir nämlich, weil ich gerade so wunderschön auf diesen Auspuff blicke, der vom Prinzip her sehr, sehr schön ist, aber natürlich dann nicht diesen Koffer so erlaubt und du das, technisch perfekt hinkriegen musst, dass auch das Motorrad nicht zu breit wird im eigentlichen Fahreigenschaft. Ja, und so ist es dann eben, dass der Koffer einen Ausschnitt hat, in dem quasi der Auspuff unterkommt. Das macht den Koffer ein kleines bisschen kleiner vom Volumen, aber natürlich das Motorrad wesentlich schmaler. Wenn ich jetzt schon lange unterwegs bin und das Gepäck mitnehmen darf, dann freue ich mich zwar, aber ich freue mich nicht darüber, wenn mir der Hintern wehtut. Ich konnte es ja selber auch erfahren, indem dass wir damit unterwegs waren und es mal wieder mit all den Punkten, die geändert wurden, einfach perfekt passt. Du hast ja auch schon eine relativ lange Reise mal persönlich damit gemacht, um dich besser damit auseinanderzusetzen und vielleicht auch reinzuleben. Und ich habe da irgendwas gehört von 10 Stunden am Stück. Ja, es ist so, wir entwickeln ja bei Wunderlich Sitzbänke für alle BMWs und haben dort sehr, sehr viel Erfahrung. Das Ganze wurde dann adaptiert auf die Sitzbank für die Pan America. Aber um das Ganze zu überprüfen, ist das auch wirklich so, bin ich eben von hier bis nach Südfrankreich quasi an einem Stück gefahren, 10 Stunden mit alleine, muss man dazu zu zweit, so dass ich da auch nicht so mal hinten sitzen konnte, mal vorne irgendwie da hin und her spielen, sondern wirklich diese 10 Stunden mit 2 kurzen Tankstops. Und also für mich war das extrem beruhigend, aber auch erstaunlich, dass einem nach 10 Stunden einfach gar nichts wehgetan hat. Das war mit den Kniewinkeln gut, durch die geänderten Fußrasten, und es war auch vom Sitzkomfort her gut. Relativ straffe Polsterung, aber langzeittauglich. Absolut super. Der Nacken hat auch nicht zugemacht, weil die große Scheibe dran war. Das ist bei der S so ein bisschen anders. Da merkt man schon, okay, der Kopf möchte sich so ein bisschen bewegen auf der Autobahn. Ich glaube, mit der Scheibe, die bin ich persönlich noch nicht gefahren, aber mit der Scheibe ist es dann wahrscheinlich perfekt. Auf der Autobahn, also bei den Geschwindigkeiten, was man in Frankreich darf, ich habe keine Verwirbelungen auf dem Helm und habe keinen Druck auf dem Oberkörper. Das ist perfekt. Aber für Offroad-Fahren würde ich sagen, ist das natürlich die viel, viel bessere Lösung, weil diese hohe Scheibe, wenn man dann im Stehen fährt, schon ein gewisses Risiko darstellen würde. Man kann aber auch, die Höhenverstellung ist wie immer auch dran, und ich habe auch was gehört, dass bei dem Modell gar nicht so einfach war, es praktisch nicht oder ruhig zu gestalten, dass die Scheibe nicht zu viel Flex hat. Da musste auch ein bisschen was geändert werden. Also all die Dinge sind schon eingeflossen. Und wenn wir gerade auch über Sturzbügel und so weiter gesprochen haben, auch über die Pakete, die nicht komplett sein müssen, haben wir ja hier ein komplettes System und somit auch Lichtanlage wieder mit verbaut. Das ist dann auch die Erfahrung von den Jahren zuvor, die einfach sein muss, oder? Der Scheinwerfer der Pan America hier, sage ich mal, sind zwar LEDs, aber so richtig viel Licht macht das nicht. Jetzt mit unseren Zusatzscheinwerfern hat man eine wirklich super tolle Ausleuchtung. Jetzt haben wir natürlich schon viel gesprochen und viel geredet über die Motorräder. Ich weiß aber auch, ihr seid heiß drauf, mal ein paar Details zu sehen und vielleicht ein paar nähere Aufnahmen. Deswegen gehen wir einfach mal rum. Mit Herbert, wir haben das Wort, wir haben die Bilder und wir haben das Motorrad. Fangen wir einfach vorne an. Ich meine, da gibt es schon genug zu sehen. Wir haben über das Licht schon gesprochen. Wir haben auch den Schutz für das Licht. Ich sehe da unten Kühlergrill etc. Da gibt es noch viele, viele Details. Bring uns die einfach mal ein bisschen näher, bitte. Wir fangen jetzt mit der Standard 1250 Pan America an. Wir haben hier einen Scheinwerferschutz, der aus Polycarbonat ist. Und damit man den Scheinwerfer trotzdem gut reinigen kann, ist er nach unten wegklappbar. Wir gehen hier weiter. Unten für die Achse ein Schleifpad, falls man doch mal wegrutscht, damit dann nicht gleich unten die Gabel kaputt geht. Die Zusatzscheinwerfer mit montiertem Scheinwerferschutz, dass auch hier alles geschützt ist. Hier unten sehen wir einen stabilen, aber sehr luftdurchlässigen Schutz für den Wasserkühler. Das hier ist der Wunderlich Schutzbügel für die Seitenverkleidung. Er ist nicht ganz so
ja, materialisch aufgebaut wie das Originalteil, was Harley-Davidson verkauft, ist aber von der Stabilität mindestens ebenbürtig. Weiter oben hier der Windschild, der wirklich einen sehr, sehr guten Schutz für den Fahrer bietet. Und er ist weiterhin über die Mechanik, die Harley-Davidson vorgesehen hat, verstellbar. Um das Ganze etwas zu stabilisieren, weil die Aufnahme nicht für den erhöhten Winddruck geeignet ist, haben wir eine Stabilisierung hier eingebaut, die dann ja, das Vibrieren des Windschildes vermeidet. Unsere Handprotektoren sind einmal diese Komplettversion, die anderen zeige ich nachher noch. Die bieten bei dem Modell einen sehr, sehr guten Windschutz. Wir sind die Reise nach Frankreich bei +2 bis +8 Grad gefahren. Und obwohl an dem Modell keine Heizgriffe montiert sind, hatte ich halbwegs warme Hände. Dann eine Kleinigkeit, die sicherlich jeder gerne haben möchte, ist dieser kleine zusätzliche Ausleger am Seitenständer, dass man einfach mit dem Fuß, wenn man das Motorrad abstellen will, besser an den Seitenständer rankommt. Das sind individuell von der Höhe zu bekommende Fußrasten für Fahrer, auch für Sozius, dass man den Kniewinkel einfach etwas entspannter haben kann. Noch ein zusätzliches Teil, was sicherlich für die Beifahrer nützlich ist, ist dieses Blech, was vermeidet, dass das ganze Spritzwasser, der ganze Dreck, wenn man mal in Schlechtwetter kommt, direkt auf den Beifahrer gespritzt wird. Das Koffersystem mit dem Koffer auf der rechten Seite mit einem Ausschnitt für den Auspuff. Einfach damit die Baubreite nicht zu sehr ausartet. Auch an der Hinterachse Schleifpads, dass einfach im Falle eines Wegrutschens nicht gleich die Schwinge oder andere wichtige Teile abgeschliffen werden. Wir haben wirklich für die große, lange Reise sehr, sehr nützlich ist die Sitzbank für den Beifahrer, für den Fahrer, was ich ja schon erwähnt hatte mit dem sehr, sehr hohen Sitzkomfort. Wir haben hier jetzt den Tankrucksack, der auch von der Höhe noch variiert werden kann. Als weiteren Tankrucksack, den ich jetzt hier nicht dabei habe, gibt es einen absolut wasserdichten Tankrucksack. Bei dem Modell wird mit einer zusätzlichen Regenhaube gearbeitet. Nützliche Geschichte ist hier die Lenkermittelstrebe. Und hier dieses kleine Teil in der Mitte ist einfach die Halterung für mein Mobiltelefon. Und ich nutze in der Zwischenzeit mein Mobiltelefon fast ausschließlich für die Navigation, sodass ich da mit Google Maps oder mit anderen Apps eigentlich ein zusätzliches Navigationsgerät mir sparen kann. Hier sieht man noch schön die Lenkererhöhung, die jetzt nicht nur die Erhöhung macht, sondern auch den Lenker etwas zum Fahrer hin neigt. Das gibt es in verschiedenen Ausführungen. So, dann sind wir jetzt bei der Harley-Davidson Pan America S, die wir mehr Enduro-tauglich, mehr sportlich aufgebaut haben. Man sieht es hier schon an dem kleineren Windschild. Das Ganze als nennen wir Airflow und ich komme jetzt hier schlecht dran, aber man kann trotzdem noch nach wie vor einstellen, wie das von Harley-Davidson vorgesehen ist. An diesem Modell haben wir die Original Handprotektoren belassen, aber für besseren Schutz zusätzliche Verbreiterung, also zusätzliche Spoiler entwickelt und andere glaslose Spiegel montiert. Auf dieser Seite, man sieht hier den Original Harley-Davidson Schutzbügel, der wurde jetzt hier mit einer zusätzlichen Schutzplatte ausgestattet. Wir haben hier für den eher nicht so schönen Teil eine Verkleidung gebaut, die aber die Abluft
sehr gut auch noch am Bein vorbei bläst. Ein Schutz für die Zündspule und eine zusätzliche Verbreiterung für den Seitenständer. Hier haben wir ein Teil, was ihr vielleicht schon von anderen Modellen kennt, eine kleine Werkzeugbox, dass man wirklich so die Kleinigkeiten, was man dabei haben will, montieren kann, also mit unterbringen kann. Was hier auch für den, sage ich mal, Alleinreisenden eine tolle Sache ist, die Sitzbank vorne wird dann kombiniert mit einer zusätzlichen Gepäckplatte, so dass ich einfach hier eine große Gepäckrolle drauf machen kann, ohne dass ich jetzt noch mit Koffern fahren würde. Einfach um im Offroad schmaler zu sein und ja, leichter. Ja, und hier für mich eines der wichtigsten Teile, was man an dem Motorrad verbauen sollte, ist der große Motorschutz, der die sehr lebenswichtigen Teile Batterie, Regler und Kühlwasserausgleichsbehälter zusätzlich schützt, dass man, wenn man im Gelände mal irgendwo aufsitzt, dass man dort keine Schäden hat. Hier wiederum der Schutz für den Wasserkühler und was noch der Unterschied zu anderen ist, hier ist der Scheinwerferschutz als ein Gitter ausgeführt, aber er kann eben auch nach vorne geklappt werden, um den Scheinwerfer zu reinigen. Ich denke, wir konnten euch das Thema Harley-Davidson, Wunderlich und Adventure ein bisschen näher bringen. Wenn ihr da natürlich mehr Details haben wollt, dann geht einfach auf die Wunderlich Adventure Seite. Ihr werdet es finden, wenn der Link hier unten auch in der Beschreibung ist. Einfach mal draufklicken und sich die schönen Details und Materialien anschauen dieses doch einzigartigen Motorrades. Und da kommt ein neuer Charakter ins Hause Wunderlich, so will ich es mal sagen. Diesen Charakter, den werden wir noch ein bisschen bewegen, oder? Ist die schönste. So. Der wird noch viel kommen, wir fahren noch viele Kilometer und wünschen einfach viel Spaß beim Motorradfahren und ich hoffe, wir sehen uns bald in der Wunderlich GmbH.